...Leb wohl... Oh... Wacki! Hä? Was? Wacki! Dein Körper! Was passiert mit dir? Zero... ...und dir alle... Es tut mir leid... ...aber ich muss gehen. Was? Was sagst du da? Hört mal alle! Ich danke euch für alles! Wie? Wie meinst du das? Gehen? Was meinst du mit... ...ich muss gehen? Sie vergessen... Es ist so wahr! Ich muss zurück in die Menschenwelt. Unglaublich! Zurück gehen! In die Menschenwelt! Wa... Warum? Warum? Ich verstehe das nicht! Wieso musst du uns verlassen? Haben wir nicht... Sind... Sind wir denn keine Freunde, Wacki? Ich fand durch dich... Die Kraft in die Menschenwelt. Ja... Du wirst immer mein Freund sein, Zero. Du gabst mir Mut... ...immer. Ich werde euch nie vergessen. Geh nicht, Wacki! Bitte! Ich bin glücklich... ...dass ich euch kennenlernen durfte! Ich... Was soll ich denn nur ohne dich machen, Wacki? Es tut mir so leid! Es soll ich jetzt Abschied nehmen! Wacki! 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 Nein! Nein! Wacki! Nein! Dein Freund ist furchtbar unglücklich! Ein wahrer Freund! Ein wahrer Freund fürs Leben! Du merkst es erst jetzt! Wenn es dir so sehr wünscht, vom ganzen Herzen wünschst, seht ihr euch vielleicht wieder? Ja, wir sehen uns, ja! Dann kann ich jetzt, ganz herzlich herum! Wacki! Wacki! Wacki!